Triumph. Die 59-jährige Kanadierin wagt sich auf das Eis der Akwesasne Warriors, um einen $50.000 teuren Pickup zu gewinnen. Alles, was sie dazu tun muss, ist es, den Puck aus rund 40 Metern Entfernung in ein Ziel zu schießen, das gerade einmal genauso groß ist wie der Puck selbst. Oma Brenda hat zwar noch nie zuvor einen Eishockeyschläger in den Händen gehalten, doch davon lässt sie sich jetzt auch nicht mehr stoppen. Die Halle hält den Atem an. That's a long way. Oh! Oh no! She did it! Volltreffer. Brenda gewinnt den Truck und die Herzen des Teams der Akwesasne Warriors. Here come the players of the Warriors out to congratulate her. That hole is the size of a puck. And that puck never wavered, went straight right in. And I know the Warriors got it on tape. I turned the mic on just in time, folks. That was great.